Wahrheit oder Glühwein, 100% ehrlich, wir gehen rein da. Jetzt tun wir uns besaufen. Hast du schon mal darüber nachgedacht, mit dem Gegenüber etwas anzufangen? Oh mein Gott. Ist das heiß? Heute ist offiziell der erste Tag, wo ich am Alkohol wieder kotze. Cheers. Hä? Laber mir keine Scheiße von wegen Vertrag auflöse, bla bla. Lino, den tun wir grillieren! Ein kurzes Quiz zwischendurch. Wo in dem Bild ist der Lino? Ey, wieso ist das so leislich? Wieso ist das so leislich? Ah, weil ich Kappe habe. A in der Hand von der Nati oder B auf meinem Kopf. Wahrheit oder Glühwein? Was gibt's Besseres in der Weihnachtszeit, wenn die Weihnachtsmärkte nicht offen haben? Ja, du gehst kein Schiessen und dann tust du so, sozusagen, eben, die Scheisse kommt raus und dann plumpst so runter und dann spritzt sozusagen dir an den Arsch, dann ist dein Arsch nass so. Wir haben das. Was ist das? Einfach no context. No context, einfach der Clip drin geschnitten. Ey, Digga! Warte mal, wie viele Leute haben das jetzt gesehen? 14.000 Leute haben das gesehen. Also so ein Clip, ich das gesehen, einfach ohne Kontext, reden nicht vom Schiessen. Ja, okay, scheiß drauf. Natalie vorbereitet, beziehungsweise der Mann hinter der Kamera, und zwar der John. Und das werden alles Wahrheiten sein. Also Fragen sein, die wir mit Wahrheit sagen, wir nicht mit dem Super. Ja, jeder kennt es eigentlich. Ja. Halt einmal. Ganz wichtig zu sagen, trinken ist nicht gut. Trinken nicht. Einfach. Nur, dass es klar ist, ich hasse Glühwein. Ich bin irgendwie in meinem und in deinem Video so ein Opfer, was Essen und Trinken angeht. Du bist ein allgemeines Opfer. Das stimmt überhaupt nicht, aber trotzdem vielen Dank. Okay. Zeig ein Insta-Profil, das du hot findest. Das Insta-Profil, das ich hot finde. Muss ich das jetzt zeigen, Chat? Also, wir gehen rein da. Hier, die Vanessa. That's it. Saved. Wir machen weltweit. Kennst du die? Ich muss ein bisschen stalken. Hm? Tessa Brooks. Keine Ahnung, ich weiß nicht, wer das ist. Wisst ihr, wer das ist, Chat? Oh, Tessa Brooks, The Competition Shook, damals beim Jake Paul, groß geworden. Ich habe irgendwie Angst. Ey, trinken wir jetzt mal! Welches ist deine Lieblingssexstellung? Okay. Ja, aber das kannst du sagen. Also, was habe ich? Also, meine Lieblingssexstellung. Also, du hast noch gar keine ausprobiert. Nicololo, wenn du das Gefühl hast, ich sei noch Jungfrau, scheiß drauf, Digga. Du bist nämlich eine Jungfrau. Nicololo 1, 2, 3, 4. Mit dem Namen kann man nur eine Jungfrau sein. Spaß. Meine Lieblingssexstellung ist entweder so Doggy-mäßig oder so sie auf mir. Wir gehen weiter, Digga. So. Ja, Missionar. Missionar? Ja. Weißt du, was das ist? Ja, ich habe schon Sex gehabt. Die Geschichte muss doch wohl auf einem tatsächlichen Fall beruhen. Falsch. Wie wichtig ist das Aussehen bei der Partnerwahl? Man sollte ja sagen, dass es nicht so wichtig ist, aber ich schaue schon drauf. Wenn ich schaue... Das Aussehen bei der Partnerwahl? Ja, also, ich würde jetzt wirklich objektiv sagen, dass es bei mir jetzt nicht irgendwie ausschlaggebend ist, wieso wir mit einer Person zusammenkommen. Das initiale Interesse, am Anfang das Interesse, aber nein, wie es weitergeht, glaube ich nicht, dass dann das Aussehen wirklich ausschlaggebend ist. Oder Sport macht, dass ich gut aussehe, dann ist es mal bei der Freundin wichtig. So. Jeder schaut doch so ein bisschen drauf. Also das ist ja wie der erste Eindruck, den man hat. Und dann der Charakter ist das, was dann mitzählt, dass man bleibt sozusagen. Oh nein! Oh yeah. Ich lese aus der letzten Tinder-Konversation vor. Ich habe gar kein Tinder. Ich habe Tinder gelöscht. Drum. Ja, der Adi, als ob der Tinder gelöscht hat. Kappa, der hat sicher nicht Tinder gelöscht. Das ist so ein Lügner, Mann. Der sicher ist straight up gelogen. Es wäre schon eher kritisch gewesen, sagen wir es mal so. Ich habe Lino seinen Bruder auf dem Kopf. Und so ein Partner-Look. Welchen Fetisch könntest du dir am ehesten vorstellen? Was ist denn ein Fetisch? Ich kenne gar nicht so alle. Oh meine Fresse, der erste Fetisch, den ich mir könnte vorstellen. Ja, eigentlich eine easy Sache. Ich würde sagen, einfach Füße. Fetisch. Also... Nein, das kann ich nicht sagen, du, Alter. Ich weiß im Fall nicht. Ich kann es einfach nicht sagen. Ich will es aber wissen. Muss ich auch trinken, wenn ich nichts habe? Wenn du etwas hast, was du nicht willst sagen. Es kommt mir nicht. Und wenn du nicht antwortest, musst du auch trinken. Ich habe noch gar nicht müssen trinken eigentlich. Ich habe schon alles gesehen. Adi hat mich mal auf Tinder gematcht. Nein, das ist... Bei mir ist sogar jemand im Chat, Adi, wo dir auf Tinder gematcht hat. Adi, wirklich. Clap, Adi, für dich. Ja, also wirklich. Wir haben einen Markt. Einfach. Ich habe noch nie. Ohne Map. Zeig deinen Instagram-Suchverlauf. Ich muss dir schauen. Ich muss schnell schauen, ich muss schauen. Okay, warte schnell. Mein Instagram-Suchverlauf. Also jetzt. Instagram Suchverlauf. Was ist da drin? Mein Insta Suchverlauf. Mein Highlight-Kanal. Mir selber und Vanessa. Aber ja, das ist ja gerade gewesen, ich habe nichts anderes gesucht. Bei dir ist langweilig da, weil du eine Freundin hast. Und auf dem Private Account, ich habe keinen Private Account, das ist mein Main Account. Ja, nur der Account, Digga. Ja, was sucht ihr? Ihr Siechen, hey, ihr seid die ganze Zeit irgendwelche Bitches am Suchen, ich weiß es schon. Okay, nein, ich kann meine zeigen. Tessa Brooks, Bruder braucht Memes, Seki, Marcus Cleveland, Prinz Norin, Millionär, Siri W, keine Ahnung, wer das ist. Mein Bruder und meine Cousine. Ich kann auch zeigen, also ich habe Sekis World, Brittany Wieso suchen die Zecki? Ganz ehrlich, wieso suchen die Zecki? Karma. Okay, nein, das kann ich nicht sagen. Was? Das kann ich nicht sagen, das ist zu privat. Es geht wirklich nicht. Also rein in die Olga. Ich spüre es im Fall jetzt schon. Oh shit! Schere, Stein, Papier auf drei, der Verlierer nimmt drei Schlücke. Nein, ich kann nicht mal mitmachen. Da kann ich nicht mitmachen, Chat. Schere, Stein, Papier, da kann ich nicht mitmachen. So gefickt heute Abend. Ching Chong Chong, Ching Chong Chong. 2-0, Ching Chong Chong. Oh mein Gott! 3:0! Wir haben jetzt zwei gemacht, weil sonst wäre die Nati gar nicht zu brauchen gewesen. Das könnte mich aufkratzen am Boden. Mit welchem Influencer oder Creator von der Schweiz könntest du dir etwas vorstellen? Also wenn ich jetzt wirklich müsste sagen, wahrscheinlich am allerersten mit dem Can. Ich würde mit dem zusammen leben. Wenn ich jetzt etwas anderes gesehen hätte, wäre nur Free Vanessa gekommen. Ich weiß es schon, es wäre nur Free Vanessa, hier, bäh, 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 bäh. Es ist niemand von dem Raum, das kann ich sagen. Sorry. Oh mein Gott. Wie viel hast du für deinen bestbezahlten Auftrag bekommen? Mein bestbezahlter Auftrag? Mein bestbezahlter Auftrag, der Adi sitzt natürlich nicht, der ist so ein Pussy, Mann, der sieht einfach gar nichts. Der Adi hat noch nicht eine einzige persönliche Sache von sich erzählt. Nix. Dann mit der Swisscom-Kooperation ungefähr 4000 Franken bekommen. Ich muss kurz überlegen, was das überhaupt ist. Das ist so lang, ich kann das nicht vorlesen, das Video wäre zu lang. Steht im Vertrag, das darfst du sagen. Tschüss. Ich schwöre, ich kann nicht mehr. Ich habe übel heiß. So! Ist gut. Ich habe übel heiß. Ist doch gemütlich. So. Ja, wie viel hast du im letzten Monat verdient? Jetzt muss ich auch noch rechnen. Ich bin mir selber nicht ganz sicher, weil bei mir tut es immer mega variieren. Ich würde sagen 3,5. Wie viel habe ich im letzten Monat verdient? Das weiß ich nicht. Chat, will man das schnell checken? Oder was? Will man das schnell checken? Warte mal, hier. Also hier auf YouTube ungefähr 140 haben wir jetzt gesehen. Also YouTube 160. 160 mit YouTube zusammen jetzt sagen wir mal. Twitch 300, 400, 400, 500. Ich sag mal 400, 500, sag mal 400, 400. Plus Radio vielleicht 500, 500, 1060. That's it. Millionen? Ja, Nein, 3'500. bei mir ist es 1500. Und wie viel habt ihr verdient? Schreibt es in den Kommentaren. Oh, Dude, Dude! Oh shit! Welchen Young Bulanz-Host würdest du austauschen? Für die, die es nicht wissen, Nati und ich moderieren das Format beim SRF. Hey, dich, Alter, du bist doch scheiße. Ich würde auch dich. Ich will nicht so gemein zu dir sein. Welcher Young Bulanz-Host würden ich austauschen? Ja, die eine, die ich nicht kenne. Daumenkampf. Der Verlierer nimmt den Schluck. Ja, nee, Daumen. Ja, du wichst mit der Hand, ich hab keine Chance. Nati ist langsam besoffen, Chat. Eins, zwei, drei. Der geht an alle Baselbieter. Der geht an alle aus Gelterkinder. Der geht an alle Abonnenten, die noch nicht abonniert sind. Hand. Man muss schnell sagen, in dieser Jahreszeit darf man das machen. Man darf das nie machen, aber im Dezember darf man das. Beide Spieler müssen einen Schluck. Nee. Der geht raus. Cheers an Maelo. Jetzt red mal nicht rein. Der geht raus an alle, die die Glocke aktiv Cheers an Maelo und Adi schneidet einfach weg. Ganz ehrlich. Cheers, Nati. Es ist zwar jetzt gerade nicht viel mehr drin, aber Cheers, Nati. Auf dir und auf dass du hoffentlich nicht gekotzt hast nach dem Video. haben. Nee, der geht an Maelo raus. Ich trinke ja auch keinen Alkohol, darum hier komplett auf Wasser umgestiegen. Welchen Schweizer YouTuber findest du am schlechtesten? Die. Ja, wieso nicht? Ich kann da nicht jeden aufzählen, ganz ehrlich, kann ich nicht machen. Weiß doch nicht. Ja, wer gibt's alles? Es gibt den oder anderen schlecht, also schlechte gibt's genug. Maelo, Elia, Larouche, Seki, Stefan Büsser, D, Me, Can, Nilay, Ja, aber die machen ja nicht. Iris Reeves, Olli Nelson und der Nicola Probst. Also ich will es nicht sagen. Ich wüsste ehrlich gesagt auch nicht, wer. Du weißt ganz genau, wer. Ich zeige euch jetzt etwas. Benimm die ganze ein bisschen. Nati ist hure Schau, jetzt besoffen. machen wir da ein bisschen Schnee rein. Ein bisschen Schnee rein. Jetzt haben wir einfach Wasser mit Glühwein. Ich will nicht einmal trinken. Ich beantworte die Frage, jetzt ist mir scheißegal. Hast du schon mal darüber nachgedacht, mit dem Gegenüber etwas anzufangen? Oh mein Gott. Ja, jetzt mal ohne Witz, jetzt mal ohne Witz. Ich habe wirklich nie daran gedacht, mit der Nati etwas anzufangen. Vielleicht hat sie das gedacht, bei mir, aber eh nicht. Und mit der Madi habe ich auch nie gedacht, etwas anzufangen. Das ist einfach leider so. Oh mein Gott, was ist das für eine Frage? Jetzt bin ich gespannt. Ja. Nee, ich meine, schau jetzt, wenn man sich zum ersten Mal trifft, dann fragt man sich ja immer, wer das jemand, der etwas könnte sein. Das ist ja bei jedem. Ich bin nicht in der Lage, um die Frage zu beantworten. Was habe ich für eine Frage gehabt? Nein, ich habe einen Freund. Also trinken ist auch eine Möglichkeit. Ja, aber trinken ist ja, dann hat man das Gefühl, dass alle sagen Nein. Alle sagen Ja. Hey, die Nati ist komplett durch. Die Nati ist völlig, völlig, völlig. Die ist besoffen. Also die hat also Alkohol intus. Sieh doch mal den Blick hin von der Nati. Die ist wirklich durch. Die ist der durch, Mann. Ich habe nie etwas von dir wollen, aber logischerweise, du hast mir, glaube mal auf Insta, auf Snap geschrieben. Ich kann nicht mehr. Mann! Nein, jetzt haben alle das Gefühl, dass ich mal etwas von dir will. Ja. Das stimmt nicht. Bist du sicher, Nati? Ja. Wirklich? Ja. Deine schlimmste Fame-Geier-Story. Da muss ich gar nicht lange überlegen. Fame-Geier-Story. Was kommt dir etwas in den Sinn? Ich habe getrunken. Ich habe noch nie nach Fame gegeiert. Es zählt auch, wenn du vielleicht mal jemanden angeschrieben hast, der auch kleiner ist, aber Ja, aber dann tust du nicht nach Fame geiern. Ich weiß doch selber nicht. Wie oft machst du es dir selber? Dreimal in der Woche. Oha. Dreimal in der Das kommt den Woche? Zuschauern nicht an. Ich bin so Ey, der Adi sieht gar nichts. Der Adi sieht wirklich kein einziges Wort. Seit ich die Vanessa habe, da wird sich's nicht mehr selber gemacht. Lost. Ich spüre einfach gar nicht mehr. Alter, da schreibt einfach jemand, würdest du Nati. Ja. Ich schwör's dir grad. Hat's dir gefallen? Nein. Stimmt, schaut bei ihrem Video vorbei, dort haben wir Schokofondue und Käsefondue mit ganz weirden Sachen gegessen. Es ist mega hässlich gewesen. Ich schwör's dir grad. Merci fürs Schauen, bla bla bla, was man Ist so sagt, so besoffen. alles machen, die wissen, wie es geht. Und vergesst nicht, eure Hornhaut zu hobeln, das muss man auch immer wöchentlich machen. Das ist fast das schlimmste Video, das ich jemals gemacht habe. Die war so besoffen gewesen zuletzt. Die ist so besoffen gewesen. Die ist so besoffen gewesen, die Nati. Hey, holy moly. Aber hey, das war wirklich ein witziges Video gewesen.